Wir können auch was reden, gell, durch Stroke. Film Stroke. Ja. Also neulich im Strand, da ist die Julia mit einer nackten Titte durchs Wasser geschwommen. Ja, das war ganz schön versteckt. Jetzt machen wir was. Ich hab's hier gemacht. Max, du musst besser halten, dass du voll unspornig bist. Hi. Muss ich was sagen? Nein, ich hab schon was gesehen. Julia, guck mal an. Was ist hier? Nein. Okay. Hahaha. Wie ist es? Ja, ja. Ich hab einen Sprech. Ja, ich hab einen Sprech. Sprech mal. Der ist füge. Hier ist der Film. Ja. Hallo. Aus. Ja.